Und da steht noch mei altes Haus schön. Geil, oder? Was für eine Erinnerung. Da haben wir fleißig dran rumbaut. Und da hab ich en Fehler entdeckt, schön. Aber jetzt is mir wurscht. In der Buchhandlung gibt's Prozente. Die kann ich dir schenken. Mit Spiegel spielen, was? Sogar im Park noch. Hör bloß auf. Ich muss doch befragen. Keine Sau da. Hey, wer is denn das? Der Fei Long. Oh. Fei Long, bleib dran. Schau dir den an. Dieser brutale Hund, schön durchtrainiert. Wahrscheinlich schlagt er mich gleich zusammen. Wer is das? Die Claire. Das is ein Trampi. Und die trampelt zur Parkbank. Weebs. Fulalibs. River McIrish hat mein Herz im Sturm erobert. Was? Ja, sag einmal. Lass mich in Ruh, du Penner. Möchten Sie? Ikundu. Tonk. Tonkala? Okay, ich hab zwei Sims befragt. Brauch ich noch einen. Hey, wer is denn das? Das is Richie May. Oder Mai. Zart. Zartaduni. Durchsuche die Post im Briefkasten von River McIrish nach Hinweisen. Scheiße. Nugla, Toblit. Platz de Wibnitz. Aber gut, die Pflicht ruft. Und die wohnt scheinbar da unten. Besuchen. Was war das? Alleinerziehende Mütterhaushalt. Oh. Und die hausen scheinbar alle da drinnen. Hey, schau dir den Garten an. Das kann von mir sein. Ja, warum lädt der jetzt? Was is denn das für eine? Die Molly. Oh Gott, was hat's denn da? Mosa. Eine Hokuspokus-Katze. Mehr passen. Geht der rein? Ja, spinnst du? Schaut nur hinaus. Echt das? Eine Küche, das haben sie von mir geklaut. Aber meine is schöner. Jetzt wart einmal. Der Kerl tut schon wieder trainieren, jawohl. Wie weit is er? Benutze das Telefon, um den Geheimdienst anzurufen und die Beweise zu entschlüsseln. Wow. Geheimdienst. Wie mach ich das? Geheimdienst. Wahrscheinlich mit dem Handy, ha? Geht das? Mikey, ruf an. Und der Kerl hat's gleich. 10 % noch. Hey, wer is denn des? Fiona McIrish, oh. Klishneebor, Buchin Lard, Tasidi Buchin. Folaxmi. Die is scheinbar ebenfalls Agentin, ha? Schön. Zarila, Zarila Fesu. Sima Gwelk, Briza Valinash, Kantazone. Jetzt schau i mol heim zum Korl. Der hat's glei. Un des dürft dann seine vierte Fähigkeit sei. Schlag im örtlichen Theater zu. Was? Im Theater. Zuschlagen. Also net wortwörtlich. Wer jubelt? Des is der Milton Dong. Paparazzi. Un der belagert uns. Oh, wir haben Post. Durchsuchen. Was immer noch? Un die Carla dut entspannen. Un zwar im falschen Bett. Du blöde Kuh. Außer do. Dei Bett is do herum. Leg di do mol. Erstatte Harold Reitmeister Bericht. Jawohl. Jetzt kummt Korl, glei hast das. Un dann fahren mer nach China. Do is er, der Reitmeister. Pendela Neeb. Jonah. Jonah Chush. Ja gut, 500 verdient. Was treibt er? Zusehen. Wo schaut der zu? Bei ihm schön. Dieser Depp. Der Jared Frio. Scheinbar Musiker. Un er fühlt sich ertappt. Haha, Wibs. Hey, der Günter Gerusel, schön. Ah, Fini! Ja, pass mol auf, Mikey. Fahr mol heim. Un scheinbar werd ich wieder angeschrieben. Ich hab keine Zeit jetzt. Un scheinbar hat er's noch net. Oh Gott, meine Framerate. Er hat's, jawohl. Was für ein Prachtexemplar. Un er hat jetzt sein Lebenswunsch erfüllt, schön. Geil. Jetzt schaut des anders aus, schön. Un des heißt jetzt, was bedeutet des? Gut, des bedeutet, er muss nimmer trainieren. Un es kann jetzt seinen Urlaub buchen. Pass mol auf. Schau dir mal. Ja, sag doch mal, was is des für ein Lärm? Habt ihr einen Vogel? Kennenlernen. Pass mol auf. Die hab ich. Du Schmarotzer. Lass die Jenny in Ruh. Anhören. Interessiert mich nicht. Hau ab. Dieser Chamma Mutz, gell? Der macht immer meine Jenny an. Mikey, was treibt denn der? Jetzt pass mal auf. Sie zockt schon wieder. Telefon. Die Carla, die tut jetzt. Der Hank. Hau ab. Die tut jetzt verreisen. Und zwar en Korl im Gepäck. Und die verreist jetzt mit dem Korl. Und zwar nach China. Scheiße. 6 Tage. Weil doch der Korl schon mal war, gell? Und sein Visum-Level höher ist. 8 Tage. 8 Tage in China. Ich glaub, es langen 6 Tage, oder? Er bleibt daheim. Es war grad die Carla und der Korl. Jawohl, ab geht's. 1600. Arbeit ausführen. Ich hab keine Zeit. Ich bin im Urlaub. Laufen Sie. Ja, warte, oder was? Wo ist denn der Korl? Kommt schon. Jawohl, back in China. Und zwar mit dem Korl. Die Carla ist zum ersten Mal da. Ja, pass mal auf. Die Carla braucht doch eine Arbeit. Beziehungsweise ein Abenteuer. Und der Korl Missert, der mag meditieren. Ja, pass mal auf, im Kung Fu ist er ja perfekt. Teleskopisches Metall. Sammle fünf Metalle und bringe sie gegen ein gewisses Entgelt Xing Hong. Mach ma. Aber erst einmal schick ich den Korl in die Akademie. Wer ist denn das? Die Kleopatra. Jetzt ist die Frage, wo kann ich ein Turnier starten? Ich bin ja Kung-Fu-Großmeister. Pass auf. Fähigkeiten. Kampfkunst bin ich bei Level 10. Das heißt, perfektioniert. Mit dem Telefon kann ich Turniere organisieren. Ja, pass auf. Aber wie? Pizzaservice. Feuerwehr. Nein. Ich möchte ein Turnier haben. Ich mag gegen die Besten der Besten antreten. Schachgegner. Gegner zu Sparringturnier herausfordern. Jawohl. Das is schun mal Anfang. Un die Carla muss Metalle suche. Ach so, die Nummer. Jawohl. Den Typen hau ich um. Metalle. Aber das is ganz praktisch, gell, wenn ich Metalle sammel. Weil ich brauch wieder Kohle. Ich hab grad noch 37.000 Simoleons. Ich hab schun um einiges mehr gehabt. Dann hammer do noch irgendwas. Zeig das. Un dann hab ich noch do hinten. Warten dann fünf Stück. Ja, was treibt der? Er tut jetzt lesen. Was is denn mit dem Turnier? Besonderheitshandel.